die ganzen Plätze hiekommen. Also, ich hab alles leer. Du, sag einmal, hast du irgendeine Idee, wo unsere Platzerl hiekommen sind? Platzerl? Ja, die Platzerl. Acht Blecher hab ich gebacken. Und ich hab mir gedacht, die klangen locker bis Silvester. Und jetzt ist alles leer. Okay, alles weg? Stell dir vor, alles weg. Und hast du zufällig irgendeine Idee, wo die hiekommen sind? Ich? Wie kommst du jetzt auf das? Reine Intuition.